Ich esse gerne Früchte. Wir haben das Spiel gewonnen. Sie ist sehr schön. Ich habe eine schwarze Katze. Ich muss jetzt gehen. Es ist heiß hier drinnen. Mein Buch ist interessant. Ich höre gerne Musik. Ich höre gerne Musik. Der Himmel ist blau. Der Himmel ist blau. Ich bin durstig. Ich bin durstig. Es ist kalt draußen. Es ist kalt draußen. Sie hat einen roten Hut. Sie hat einen roten Hut. Es ist spät. Es ist spät. Wir haben ein großes Haus. Wir haben ein großes Haus. Ich mag Kartoffeln. Ich mag Kartoffeln. Ich habe ein schönes Kleid. Ich habe ein schönes Kleid. Sie spricht Französisch. Sie spricht Französisch. Sie spricht Französisch. Sie macht die fünf seiner Mehl. Sie hat ein schönes Lächeln. Sie hat ein schönes Lächeln. Sie hat ein schönes Lächeln. Die Sonne geht unter. Ich habe ein kleines Auto. Sie trägt eine Brille. Auf dem Baum sitzt ein Vogel. Auf dem Baum sitzt ein Vogel. Wir sind Freunde. Ich lese gern Romane. Ich lese gern Romane. Das Meer ist ruhig. Das Meer ist ruhig. Es schneit im Winter. Es schneit im Winter. Ich habe einen roten Rucksack. Ich habe einen roten Rucksack. Sie ist verliebt. Sie ist verliebt. Er ist ein Musiker. Er ist ein Musiker. Wir gehen ins Kino. Wir gehen ins Kino. Ich mag Blumen. Ich mag Blumen. Der Zug fährt mittags ab. Der Zug fährt mittags ab. Sie tanzt gut. Sie tanzt gut. Sie tanzt gut. Er hat ein Handy. Er hat ein Handy. Wir haben eine Katze und einen Hund. Wir haben eine Katze und einen Hund. Ich reise gerne. Ich reise gerne. Der Park ist groß. Der Park ist groß. Es gibt Wolken am Himmel. Es gibt Wolken am Himmel. Ich habe ein neues Buch. Ich habe ein neues Buch. Sie lebt in Paris. Sie lebt in Paris. Er ist groß und stark. Er ist groß und stark. Was für ein schöner Ausblick. Was für ein schöner Ausblick. Ich mag grünen Tee. Ich mag grünen Tee. Die Katze frisst Fisch. Die Katze frisst Fisch. Im Herbst regnet es oft. Im Herbst regnet es oft. Wir gehen zum Strand. Wir gehen zum Strand. Ich fotografiere gerne. Ich fotografiere gerne. Das Museum ist montags geschlossen. Das Museum ist montags geschlossen. Er spielt Gitarre. Er spielt Gitarre. Wir haben einen kleinen Garten. Wir haben einen kleinen Garten. Ich mag Action Filme. Ich mag Action Filme. Im Winter ist der See zugefroren. Im Winter ist der See zugefroren. Sie geht in die Schule. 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 Er ist glücklich. Er ist glücklich. Er ist glücklich. Ich mag Meeresfrüchte. Der Kaffee ist zu stark. Der Kaffee ist zu stark. Am Himmel steht ein Flugzeug. Am Himmel steht ein Flugzeug. Wir schauen gerne in die Sterne. Wir schauen gerne in die Sterne. Ich mag Gemüse. Ich mag Gemüse. Der Fluss ist tief. Der Fluss ist tief. Sie trainiert jeden Tag. Sie trainiert jeden Tag. Er arbeitet in einem Büro. Er arbeitet in einem Büro. Wir haben einen schönen Abend. Wir haben einen schönen Abend. Ich schreibe gerne Gedichte. Ich schreibe gerne Gedichte. Die Katze ist sehr faul. Die Katze ist sehr faul. Sie spricht Spanisch. Sie spricht Spanisch. Er fährt jedes Wochenende Fahrrad. Er fährt jedes Wochenende Fahrrad. Wir haben einen wunderschönen Blumengarten. Wir haben einen wunderschönen Blumengarten. Ich mag romantische Komödien. Ich mag romantische Komödien. Der Berg ist hoch. Der Berg ist hoch. Sie ist eine Englischlehrerin. Sie ist eine Englischlehrerin. Samstags spielt er Tennis. Samstags spielt er Tennis. Wir grillen im Garten. Wir grillen im Garten. Ich mag tropische Früchte. Ich mag tropische Früchte. Das Café ist bis Mitternacht geöffnet. Das Café ist bis Mitternacht geöffnet. Sie schaut gerne Horrorfilme. Sie schaut gerne Horrorfilme. Er ist allergisch gegen Nüsse. Er ist allergisch gegen Nüsse. Wir haben jeden Sommer Familienurlaub. Wir haben jeden Sommer Familienurlaub. Ich mag Bergwanderungen. Ich mag Bergwanderungen. Die Katze hat eine Maus gefangen. Die Katze hat eine Maus gefangen. Sie ist Vegetarierin. Sie ist Vegetarierin. Sie ist Vegetarierin. Er spielt Fußball in einer Mannschaft. Er spielt Fußball in einer Mannschaft. Wir haben einen Hund, der viel bellt. Wir haben einen Hund, der viel bellt. Ich mag Freizeitparks. Ich mag Freizeitparks. Der Strand ist im Sommer überfüllt. Der Strand ist im Sommer überfüllt. Sie mag Science Fiction Bücher. Sie mag Science Fiction Bücher. Im Winter fährt er Ski. Im Winter fährt er Ski. Wir haben eine große Vinylsammlung. Wir haben eine große Vinylsammlung. Die Katze hat Angst vor Gurken. Die Katze hat Angst vor Gurken. Wir reisen morgen früh ab. Wir reisen morgen früh ab. Er kommt immer zu spät. Er kommt immer zu spät. Er kommt immer zu spät. Ich liebe dieses Lied. Ich gehe Kaffee holen. Ich gehe Kaffee holen. Sie ist sehr sportlich. Sie ist sehr sportlich. Wir haben eine Verabredung. Wir haben eine Verabredung. Er kommt immer zu practicesen von K wown. und findest Du f platte jederzeit. Sie merken leuer NVO. Sie blender die television женщine universe. Das wird der Gewinn vom Mischungen nach 트� extorschen. Untertitelung des ZDF, 2020